herzlich willkommen zurück bei Talos Principle. Wieder versprochen hab, wir werden uns nun dieser Geschichte widmen, damit wir das letzte Symbol beziehungsweise das letzte Werkzeug bekommen. Wie das jetzt genau funktionieren wird, da kann ich da noch net verraten, weil ich's einfach noch net weiß, weil ich diesen Abschnitt des Spiels nicht kenne. Einmal. Zweimal. Hoppala. Oh. Ich würde mal ganz locker flockig sagen, Wie funktioniert das jetzt da wieder? Jetzt schau ich nur grad, haben wir irgendwo was zum Anheben? Na. Die zwei Torpfosten. Okay. Da müssen wir jetzt. Ich schau noch mal kurz da einer, ob wir da noch mal her müssen. Na. Da müssen wir von draußen irgendwas machen. Das werden wir aber dann später mal angehen. Wo ist der zweite da? Gibt's da vielleicht einen dritten Jammer? Oder Connector oder sonst irgendwas? Weil ich glaub kaum, dass wir das so schaffen werden. Ja, mit dem hab ich jetzt net gerechnet. Ja, da ist der zeitliche Abstand zu kurz. Da ist uns der Zaun im Weg. Warte mal kurz, jetzt überlege ich nur grad, wie muss ich das? Wie muss ich den Scheißdreck aufstellen, dass ich da einen anderen Zeitrhythmus einekrieg? So vielleicht. Na, es geht sich wieder net aus, weil mir der genau dort vor dem Dings steht, vor dem Bügelschaster. Oder soll ich's auf der Seit probieren? Sehr gut. Unkonventionell, aber doch. Was für ein zwei. Ah, wart einmal. Na, na, na. Burli, wir holen uns zuerst das Werkzeug, was wir da kriegen. Ein Ventilator über die Unendlichkeit. Was für Werkzeug brauchen wir da jetzt? Ich glaub, da haben wir eh alle. Da haben wir drei davon, oder? En Ventilator, die Kisten und die Konnektoren. Okay. Ja, aber wo ist der Konnektor? Wart einmal, hab ich jetzt irgendwas? Ich hab sicher irgendwas übersehen. Wo steht dieser Konnektor? Okay. Wart einmal. Sag einmal, spinn ich jetzt schon komplett? Na, ich will jetzt kein Rad. Das wird jetzt selber schaffen. Das letzte Mal selber geschafft. Nein. Jetzt stellt sich mir nur die große Frage, ob's da noch einen Connector gibt. Wart einmal. Da hätt ma rot, da hätt ma rot. Einmal. Ich stell das jetzt mal so her. Einmal. Zweimal. Okay. Jetzt brauchen ma das. Ah, da ist der nächste Connector. Sehr gut. Ah, ich verstehe. Bevor ma das so angehen können, brauchen ma dich da. Also das ist blau. Wart mal. Das so herstellen, das kann net funktionieren. Es Dumme is, dass der Ventilator ziemlich deppert steht. Wart einmal. Erwisch ich von da das blaue Licht da drüben? Na. Aa net. Da is nix. Wart mal. Eins nach dem anderen. Okay, das Licht hab ich jetzt eingeschalten. Nehmen ma den mit. Stellen ma den nochmal da an. Shit. Jetzt schau ich nur grad, ob da noch was is. Nö, passt. Dann nehmen ma dich wieder mit. Okay, jetzt haben wir mal dieses Rätsel geklärt. Jetzt stellt sich für mich nur die große Frage, wie kommen wir da her? Wart mal. Vielleicht is es gar net so schwer, wie ich grad tu schon wieder. Wir bauen uns mal den Ventilator, dann den da her. Dann wir die zwei verknüpfen miteinander. Vielleicht is es ja gar net so schwer. Maybe. Man weiß es nicht, genau. Das is a ganz a schönes Herumgefuhrwerk da, dir sag ich's. Ja. Okay, jetzt da wird's interessant, weil jetzt brauchen wir nämlich einen roten Punkt. Und ich schätze mal, wart einmal, jetzt trag ich mal alles, was wir. Okay. Houston, wir haben zwei Probleme. Wart einmal, jetzt, wo muss ich denn jetzt hin? Ich muss jetzt da her. Wo haben wir jetzt den zweiten Konnektor? Da. Ergo heißt das, ich muss den da. Da aufbauen. Okay. Hab ich mal so halbwegs hiekriegt. Ich und mein Strudelhirn. So. Den nehmen wir mal mit. Nehmen wir den da her. Okay. Dann können wir uns den noch mitnehmen. So, den tun wir mal da her. Dann bauen wir den da nochmal ab. Dann wir den da her. Diese Kiste tun wir da her. Den tun wir da her. Na, jetzt Kruzifix da. Sackratte. So. Normalerweise, wenn ich jetzt da die Kisten da herstell, passiert nix, weil ich Idiot. Ich bin so deppert heut schon wieder, Kruzifix nochmal da. Okay. Jetzt lasst's mich net vergessen. Ich muss den miteinander verknüpfen, ich muss den miteinander verknüpfen und ich muss diesen da miteinander verknüpfen. Den Dreck dann da draufstellen. Na, da ist mir der Zaun im Weg. Der Gedanke war gut, aber scheiße. Wart mal. Ich hab's. Wo is die zweite Kiste? Ah. Na, passt, ja. Du alte Dorfschachtel. Hoppala, normalerweise müsst's jetzt funktionieren, oder? Na. Ich will das jetzt schaffen. Ich will das jetzt packen. Okay. Der Plan is a bissel in die Hosen gangen. So. Sehr gut.